In diesem Video sehen wir uns an, wie Sie anhand des Kontostandes eine Positionsgröße bestimmen und wie Sie das Ergebnis passend auf- oder abrunden können. Schauen wir uns also an, wie Sie MQL4 nutzen können, um dies zu erreichen. Verwenden Sie dazu die Taste F4 oder klicken Sie auf diese Schaltfläche im MetaTrader. Daraufhin sollte der Meta-Editor erscheinen. In diesem Fall wählen wir Datei, neuer Expert Advisor aus Vorlage und geben dann einen Namen ein. Ich habe dies bereits getan. Simple Lot Size Rounding ist der Name meiner Datei, die bereits vorprogrammiert ist. OnTick wird unsere erste Funktion sein, mit der wir uns beschäftigen. Dort wollen wir zunächst den Kontostand ermitteln. Die Positionsgröße wird in Abhängigkeit vom Kontostand mit der Funktion AccountInfoDouble für den Kontostand berechnet. In diesem Fall dividieren wir den Wert des Bruttosaldos durch 100.000. Zusätzlich konstruieren wir zwei Variablen, eine aufgerundet und eine abgerundet für die gerundeten Zahlen. Mit Hilfe der entsprechenden Funktion, die wir selbst programmieren, können wir das berechnen. Die ermittelte Positionsgröße und der Wert für die Dezimalrundung werden als Parameter an die erste Funktion mit dem Namen Roundup und die zweite mit dem Namen Rounddown übergeben. Dies sollte auf die nächste ganze Zahl gerundet werden. Wir können die Endergebnisse auf strukturiertere Weise ausgeben, indem wir Normalized Double verwenden. Trotz der Tatsache, dass wir hier zwei Dezimalstellen angegeben haben, sehen wir, dass die erste Ziffer unserer Ergebnisse abgeschnitten ist. Anschließend zeigen wir das Ganze mit der Funktion Comment auf dem Chart an. Kommen wir nun zu den eigentlichen Funktionen. Wir übergeben unseren Eingabewert zum Aufrunden. Das ist sowohl unser Rundungswert als auch die Positionsgröße, die wir zuvor übergeben haben. Für die Dezimalstellen fügen wir den zweiten Parameter hinzu. Wir multiplizieren den gerundeten Wert mit der Ausgabe der Funktion, um das Ergebnis zu erhalten. Sobald Sie F1 drücken, können Sie die Hilfe aufrufen und feststellen, dass ein ganzzahliger Wert zurückgegeben wurde. Wir übergeben auch den Eingabewert und den gerundeten Wert an die Math-Zielfunktion zur weiteren Berechnung. Dann geben wir unser Ergebnis mit Return an die Hauptfunktion zurück. Für die zweite Funktion zur Rundung des Wertes gelten ähnliche Prinzipien. Aber in diesem Fall wird MathFloor und nicht MathZiel verwendet. Und auch in diesem Fall geben wir das Ergebnis an unsere Hauptfunktion zurück. Bei einer ermittelten Positionsgröße von 0,25 ergibt dies also den aufgerundeten Wert von 0,3 und den abgerundeten Wert von 0,2. Sie können dies entsprechend Ihres Kontotyps ändern und so die richtigen Werte übergeben, damit eine Position auch korrekt eröffnet werden kann. Nicht alle Kontotypen können mit Mikrolot-Größen umgehen, die auf die zweite Dezimalstelle genau angegeben sind. Übrigens, ein anderer Premium-Kunde hatte dieses Videothema vorgeschlagen. Wenn Sie also ein Premium-Kunde sind und eine Idee für ein solches Video haben, schicken Sie mir bitte eine E-Mail. Wenn nicht, ist der Premium-Kurs auf unserer Website verfügbar. Außerdem haben Sie in diesem Video gelernt, wie Sie Positionsgrößen mühelos auf- oder abrunden können, damit sie Ihrem Kontotyp entsprechen. Und Sie haben diese paar MQL4-Zeilen hier geschrieben, um das selbst zu programmieren.